Willst du über 120 werden? Vielleicht sogar über 200? Dann hast du was mit Brian Johnson gemeinsam. Der hat sich nämlich vorgenommen, so richtig alt zu werden. Und zwar, indem er mit der neuesten Wissenschaft jeden Aspekt seines Körpers optimiert. 2 Millionen US-Dollar gibt er nach eigenen Angaben jedes Jahr für Ärzte, Tests, Medikamente und Nahrungsergänzungsmittel aus. Er nennt sich selbst einen Professional Rejuvenation Athlete, also einen Profi-Verjüngungsathleten und den weltweit meistgemessenen Menschen, da er jeden Aspekt seines Körpers, seines Schlafs und seiner Ernährung trackt. Er hat verkündet, einen Weltrekord aufgestellt zu haben, indem er sein epigenetisches Alter in 7 Monaten um 5 Jahre reduziert hat. Was das genau heißt, wie er das geschafft hat und ob er wirklich einem echten Jungbrunnen auf der Spur ist, das überprüfen wir jetzt. Where are we with the Fountain of Youth? I want to be the example of what we can build. Brian Johnson, chronologisches Alter 46, verkaufte 2013 seine Bezahlsoftwarefirma an PayPal und hat nun über $300 Millionen Privatvermögen. Was macht man mit so viel Geld? Nun, man kann zum Beispiel versuchen, zur Legende zu werden. Das ist zumindest Brian Johnsons Plan. Er möchte, dass die Menschen des 25. Jahrhunderts auf ihn zurückschauen, wie wir auf große Entdecker der frühen Neuzeit zurückschauen. Zum Beispiel auf Magellan, den ersten Europäer, der Anfang des 16. Jahrhunderts mit dem Schiff bis Ostasien gesegelt ist. Aber Brian Johnsons Entdeckungsreise führt ihn nicht um den Globus, sondern in die Zukunft. Denn seine Leistung soll sein, uralt zu werden. Er will herausfinden, ob der Tod wirklich unausweichlich ist. Und seine Herangehensweise an das Vorhaben macht auf den ersten Blick einen ganz soliden Eindruck. Mit einem großen Team von Ärztinnen und Ärzten durchforstet Johnson die wissenschaftliche Fachliteratur über das Altern und Methoden zur Verjüngung. Dabei sind sie auf eine sehr lange Liste von biologischen Merkmalen gestoßen, die sich mit dem Alter verändern. Zu diesen Biomarkern gehören zum Beispiel Leistungsmerkmale wie die Griffstärke und physiologische Merkmale wie das Atemvolumen, die Knochendichte oder der Zustand der Organe. Mit verschiedensten Maßnahmen sollen also Johnsons Biomarker auf Werte gebracht werden, wie sie für einen jüngeren Mann typisch wären. Bei den Maßnahmen handelt es sich vor allem um Lifestyle-Anpassungen, also um Ernährung, Sport und Schlaf. Aber auch um bestimmte Medikamente, um Lichttherapie und sogar Blutplasma- und Hormontherapie. Zum Beispiel nimmt er jeden Tag über 100 Pillen. Darunter recht normale Nahrungsergänzungsmittel wie zum Beispiel Vitamin D, Vitamin B12 und konzentrierter Knoblauch, aber auch verschreibungspflichtige Medikamente wie Acarbose, was eigentlich bei Diabetes Typ 2 Erkrankten eingesetzt wird. Die verschiedenen Maßnahmen sind dabei wissenschaftlich, unterschiedlich gut unterstützt. Denn die Forschung auf dem Gebiet der Verjüngung von Menschen ist noch nicht sonderlich weit fortgeschritten. Für die meisten Maßnahmen gibt es bisher nur Versuche mit Würmern, Fliegen und Mäusen. Brian Johnson probiert also Dinge aus, von denen nicht immer klar ist, ob sie etwas bringen. Aber das ist auch irgendwo der Punkt. Er ist ein Versuchskaninchen. Wir können hier in diesem Video jetzt leider nicht alles durchsprechen, was er schon ausprobiert hat, aber wir haben uns 3 konkrete Beispiele rausgesucht, die gut illustrieren, was er so macht. Zum Beispiel nimmt er regelmäßig Rapamycin. Rapamycin hat schon eine vergleichsweise gute wissenschaftliche Basis. 2009 veröffentlichte eine Forschungsgruppe in den USA, dass Rapamycin das Leben von Mäusen verlängern kann. Es unterdrückt den Signalstoff mTOR, der Teil des TOR-Signalwegs ist. TOR heißt übrigens einfach Target of Rapamycin. Die bisherige Forschung weist darauf hin, dass Rapamycin vor allem den Abbau von überschüssigen Molekülen in der Zelle verbessern könnte. Dadurch würde es im Alter zu weniger Entzündungen kommen. Und damit sind nicht ganz bestimmte Entzündungen gemeint, sondern allgemein Entzündungsreaktionen im Körper. Dieser Mechanismus wird nach wie vor im Tierversuch erforscht. Aber Rapamycin ist schon lange als Medikament zugelassen, nämlich um das Immunsystem von Menschen zu unterdrücken, die Organe implantiert bekommen haben. Und deshalb können Studien an Menschen leichter zugelassen werden. Diese aktuelle Übersichtsarbeit fasst die Ergebnisse von rund 19 Studien zur Wirkung von Rapamycin und Rapamycin-Derivaten auf die Alterung zusammen. Demnach verbessern sie physiologische Alterungsparameter des Immunsystems, des Herz-Kreislauf-Systems und der Haut. Laut eigener Aussage nimmt Brian Johnson Rapamycin alle 2 Wochen.
Was ihm das nun konkret wirklich bringt, dazu haben wir allerdings keine Angaben gefunden. Aber so vielversprechend sieht es längst nicht bei allen Experimenten von Brian Johnson aus. Eine der exzentrischsten Aktionen, die er durchgezogen hat, war eine Behandlung mit dem Blutplasma seines Sohnes. Die Idee geht auf eine wirklich verblüffende Studie an Mäusen zurück. Ein Team aus Forscherinnen und Forschern in Kalifornien wollte wissen, ob junges Blut die Alterung des Gehirns rückgängig machen könnte. Verschiedene Studien hatten bereits darauf hingewiesen, dass junges Blut Biomarker des Alterns verändern kann. Im Experiment nähte das Forscherteam Mäuse verschiedenen Alters aneinander. Dabei wurden die Blutkreisläufe der Tiere miteinander verbunden. Ein ethisch eher fragwürdiges Experiment, wenn ihr mich fragt. Daraufhin fanden sie in den älteren Mäusen unter anderem eine erhöhte neuronale Plastizität im Gehirn und entsprechend eine erhöhte Anzahl an Synapsen. In den Vergleichsgruppen, in denen gleichaltrige Mäuse verbunden wurden, gab es diese Effekte nicht. Um einzugrenzen, welcher Bestandteil des Blutes für den Effekt zuständig ist, injizierten die Forscherinnen und Forscher dann recht alte Mäuse mit dem Blutplasma von jungen, erwachsenen Mäusen. Und jetzt kommt das Krasse: Die älteren Mäuse lernten danach in verschiedenen Verhaltensexperimenten besser als unbehandelte Mäuse. Daraus schlossen die Autorinnen und Autoren, dass Bestandteile des Blutplasmas junger Mäuse die Alterung des Gehirns alter Mäuse zumindest teilweise rückgängig machen können. Krass. Und logisch, dass Brian Johnson das ausprobieren wollte. Er machte ein Familienereignis daraus. Sein Vater, der mit 71 Jahren über die ersten kognitiven Aussetzer klagt, und sein 17-jähriger Sohn wurden mit einbezogen. Dabei spendete Brian Johnson seinem Vater Blutplasma und sein Sohn dann ihm. Die Technik selbst, also das Extrahieren von Blutplasma, ist nicht experimentell, sondern seit Jahrzehnten etabliert. Aber während es offenbar für die drei Männer ein emotionaler Moment der Verbundenheit war, hatte die Infusion für Brian Johnson keinen messbaren Nutzen. Für seinen Vater aber scheinbar schon. Sein epigenetisches Alter sei für einige Monate reduziert gewesen. Moment, wieso epigenetisches Alter? Ich dachte, es geht um das Alter des Gehirns. Ja, darum ging es in den Studien an Mäusen, aber Johnson erwähnt mit keinem Wort, ob sein Vater eine verbesserte Lernleistung hatte, sondern spricht nur von epigenetischer Alterung. Wir können nur vermuten, dass er und sein Team wie immer ganz viele Dinge getestet haben und das sind die einzigen Veränderungen, die sie gefunden haben. Das ist eines der Probleme, die Forscherinnen und Forscher übrigens mit Brian Johnsons Ansatz haben. Denn wenn man nach einem Experiment ganz viele Parameter durchmisst, dann ist die Wahrscheinlichkeit ziemlich groß, dass irgendeiner davon einfach zufällig gerade gut aussieht. Vor allem, wenn, wie hier, die Versuchsbedingungen total unkontrolliert sind. Na gut, aber das epigenetische Alter ist ja tatsächlich ein wissenschaftlicher Parameter. Was genau ist das? Epigenetik bezieht sich darauf, dass Zellen Abschnitte ihrer DNA markieren können. Und zwar als Antwort auf verschiedene Umwelteinflüsse. Eine dieser Markierungen ist das Anhängen einer Methylgruppe. Das kann verschiedene Auswirkungen haben, aber hauptsächlich können methylierte Gene einfach nicht mehr abgelesen werden. Man fand heraus, dass die DNA mit dem Alter solche Methylierungen anhäuft. Es gibt also immer mehr davon, je älter man wird. Daraufhin wurde von einem anderen Forscher ein Algorithmus erstellt, der anhand des Methylierungsmusters einer Probe das biologische Alter verschiedener Zellen und Geweben ermittelt. Das nennt man dann die epigenetische Uhr. Es ist also eine Methode, um das Alter eines Menschen anzugeben, die wirklich auf der Alterung des Körpers basieren soll. Brian Johnson altert nach eigenen Aussagen hier nur 0,69 Jahre pro Jahr, also langsamer als sein chronologisches Alter. Welche Auswirkungen die jeweiligen Methylierungen in den verschiedenen Geweben haben, ist dabei aber noch gar nicht ermittelt worden und die Aussage eines epigenetischen Alters ist damit unklar. Naja. Aktuell ist Brian Johnson bei einer ziemlich komplizierten Routine angekommen. Er nimmt jeden Tag über 100 Nahrungsergänzungspillen und einige rezeptpflichtige Medikamente. Er isst nur vormittags zwischen 9 und 11 nach einer veganen Diät. Er geht schon um 8:30 abends ins Bett und achtet auf einen möglichst niedrigen Ruhepuls vor dem Einschlafen. Auf einen Wecker verzichtet er aber. Dann macht er noch Lichttherapie und Meditation und seine Fitnesseinheiten sind genau danach geplant, wie viele Minuten sein Herz wie schnell schlagen darf.
Das kann und will wohl kaum jemand alles nachmachen. Und dafür wirbt Brian Johnson auch gar nicht, sagt er, verkauft aber sein eigenes Olivenöl für 71 € die Flasche. Gratis gibt es dafür aber einige Infos auf seiner Website, die auch denen helfen sollen, die weder Geld noch Zeit noch Motivation für die extreme Variante haben. Und er gibt uns 7 Tipps an die Hand, wie wir die größten Verjüngungseffekte auch mit kleinem Geld und etwas Aufwand erzielen können. Welche das sind, das erzähle ich euch nach der Werbung. Okay, ich habe es jetzt gerade schon mehrfach erwähnt, Ernährung ist ein super wichtiger Faktor. Leider passiert es mir persönlich viel zu oft, dass ich keine Zeit habe, um ausgewogen, gesund und lecker zu kochen. Und an ganz schlimmen Tagen schmeiße ich dann alle guten Vorsätze über Bord und esse überteuertes Junkfood oder irgendwelche zweifelhaften Fertiggerichte. Aber dazu gibt es eine gute Alternative. Löwenanteil. Löwenanteil macht Gerichte in Schraubgläsern, aber ganz anders, als man es sonst von Fertiggerichten kennt. Und im Gegensatz zu Brian Johnsons Diätplan kosten sie auch nicht über 400 € im Monat. Bei der Auswahl ihrer Gerichte achtet Löwenanteil außerdem streng darauf, dass darin komplexe Kohlenhydrate, gesunde Fette, viele Proteine und keine künstlichen Zusatzstoffe enthalten sind. Außerdem sind die darin verwendeten Lebensmittel zu 100% aus biologischem Anbau. Je nachdem, wie schnell es gehen muss, kann man so ein Glas in der Mikrowelle, im Topf oder in der Pfanne zubereiten. Ich schneide mir dann gerne noch ein bisschen übrig gebliebene Petersilie, ein paar Tomaten oder was ich sonst noch so im Kühlschrank habe rein. Das geht viel schneller als selber kochen, aber fühlt sich immerhin so ein bisschen so an wie selber kochen. Wenn ihr Löwenanteil auch mal ausprobieren wollt, dann gönnt euch mit dem Code Watson unbedingt 10% Rabatt. Auf ihrer Website findet ihr ein Probierpaket, das euch ermöglicht, euch einmal durch die Produktpalette durchzuprobieren. Einen Link zu Löwenanteil findet ihr natürlich unten in der Videobeschreibung. Also, was empfiehlt Brian Johnson uns Alltagsmenschen, nachdem er 2 Jahre lang sein $2 Millionen pro Jahr Programm durchgezogen hat? Er bricht seine Erkenntnisse für uns, je nach Interview, auf aktuell 5 bis 7 Power Laws herunter, wie er sie nennt. Johnson sagt selbst, dass alles andere, was er tut und optimiert, wahrscheinlich nur noch einen kleinen Unterschied macht. Und diese Power Laws, die wir alle umsetzen können, sind, Trommelwirbel bitte, nicht rauchen, nur wenig Alkohol trinken, eine ausgewogene mediterrane Ernährung oder natürlich seine Blueprint-Diät, Normalgewicht halten und 6 Stunden pro Woche leichte bis anstrengende Cardio. Gute Schlafhygiene sei das Allerwichtigste und 7. man möge bitte alle schlechten Angewohnheiten ablegen. Ja, ist jetzt nichts allzu Revolutionäres dabei, was man noch nie gehört hat, ne? Okay. Auch wenn er uns bisher keine revolutionären Erkenntnisse geliefert hat und er als Persönlichkeit übrigens sehr umstritten ist, bin ich persönlich fasziniert von Brian Johnsons Projekt und ich bin gespannt, was daraus wird. Und vor allem, wie alt er dann am Ende wirklich wird. But the thing is, you're not going to be around to see it, so like, damn, that sucks. Gut finde ich, dass er die Silicon Valley Grind Culture kritisiert, auch wenn er aus genau der Bubble kommt. Vor allem die Glorifizierung von Schlafentzug hält er für kontraproduktiv. Und ich persönlich übrigens auch. Ob man aber an Lebensqualität gewinnt, indem man sein rigoroses Verhaltensregime durchzieht, das ist wohl eine andere Frage. I feel rejuvenated. I feel youthful. Also, this challenge absolutely wrecked me in a good way. My sleep is significantly better. I don't want to live like that, but he can live like that and just tell us what actually works. It takes a ton of time, money, and resource to be able to do it to that extent. Ob man von Brian Johnson etwas lernen kann, das wird sich noch zeigen. Alterungsforscher finden aber, dass sein Programm keinen wissenschaftlichen Nutzen hat. Dafür probiert er zu viele Maßnahmen gleichzeitig aus und eben auch nur an inzwischen 2 Personen. So macht man keine medizinische Forschung. Dafür bräuchte man viel größere Gruppen, die doppelblind randomisiert untersucht werden und an denen immer nur eine Veränderung gleichzeitig über einen langen Zeitraum beobachtet wird. Aber das kostet sehr, sehr viel Geld und Zeit und macht nicht so viele Schlagzeilen. Wir haben Brian Johnson und andere selbsternannte Experten einem echten Altersforscher vom Max-Planck-Institut gezeigt und ihn nach seiner Reaktion dazu gefragt. Das Video kommt nächsten Sonntag, also abonniert gerne den Kanal hier, damit ihr mitbekommt, wenn wir dieses Video hochladen und unterstützt uns gerne auf Patreon, wenn ihr dieses Video jetzt schon sehen wollt. Vielen Dank fürs Zuschauen, ich wünsche euch ein glückliches Leben, viele Nächte mit perfektem Schlaf und ein möglichst sanftes und spätes Ende. Bis dahin, bleibt neugierig, euer Cedric.